Ja, wir sitzen hier am Rigaschen Meerbuchtbusen, spielen auf einem Campingplatz in der Wildnis Wizard, haben Felix Sienert, da sitzt Jan, den ich gerade nicht ganz ins Gesicht blenden möchte, deswegen so indirektes Licht. Tobi, dem ich gerade voll ins Gesicht blende, und Steven, den ich hier gerade von unten anleuchte. Hallo. LJ Steven. Und was gehört zu einem Abend des Baltecs hinzu? Der Teamweis. Dazu. Hallo, ich bin natürlich auch dabei. Guten Abend. Und dieses Kaltgetränk, was Jan jetzt hier mal in Farbe bringt. Und zum Wohl. Jetzt mit LJ7 kannst du das mal gerade. Ja. Also. Zum Wohl. Prost. Trink. Mmh. Einfach nur gut. Einfach nur gut.